This word Allah. Das Wort Allah. Is it proper for Christians and Jewish to say Allah? Is it correct for them? Ist es richtig bei Christen Allah zu sagen? Ist das richtig für die? How many said no? How many said yes? How many don't know what we're talking about? Wer sagt ja, wer sagt nein? Wie viele wissen nicht, worüber wir reden? You're not translating, by the way. But when I'm asking the question, Yeah, but this understands everybody. How many say no? How many say yes? The word Allah is the word that is used by all Arab Jews and Christians. Das Wort Allah ist das Wort, was von allen arabischen Juden und Christen benutzt wird. They've been using this word Allah before Islam even came. Die haben das Wort Allah sogar benutzt, bevor der Islam überhaupt gekommen ist. You understand that this is the word if you look in the Bible. Du weißt, dass dies das Buch ist, wenn du in der Bibel nachschaust. If the Bible is in Arabic language and it mentions the word G-O-D with a big G, you'll find it said Allah. Wenn du die Bibel in Arabisch betrachtest und du findest das Wort, wo im Englischen jetzt das Wort Gott mit dem großen G steht, dann ist das dort das Wort Allah. So now, all I want to do now is to take these two words. Alles, was ich jetzt machen will, ich nehme diese zwei Worte and see how do we understand those two words. Und wir schauen, wie wir diese beiden Worte verstehen. This word Allah, das Wort Allah, cannot be made plural. It cannot have gender. Kann nicht zu einem Plural gemacht werden und kann kein Geschlecht haben. For people who are reading translations, it confuses them. Und das ist für Leute, die eine Übersetzung lesen, verwirrend. Because they are in the translation, you have to use whatever language it is, and it appears as though there is gender, and it appears as though there is plural in the Quran. Although in Arabic, anybody who knows Arabic knows that's not true. Denn wenn er eine Übersetzung liest, dann erscheint es für ihn so, als wenn es ein Plural gibt und als wenn es ein Geschlecht gibt. Ein Mann oder eine Frau ist, ein Junge oder ein Mädchen ist. So Allah is not like a man and He's not like a woman. He hasn't this gender. He is so unique, He's called Ahad. Also Allah ist kein Mann oder ist keine Frau. Er ist so einzigartig. So, he's so unique that He's called Ahad. That is called Ahad, der Einzigartige. Ahad doesn't mean one. Ahad does not mean einer. Bedeutet nicht einer. Bedeutet nicht einer. So, it means unique. Es bedeutet einzigartig. The second part of this is about the quantity. How many gods are there? Die zweite Teil ist über die Qualität. Wie viele Götter gibt es? When we look to the Quran, we find many references. Wenn wir uns den Koran betrachten, dann finden wir viele Referenzen, which will appear to be plural in other languages. Die in anderen Sprachen als Plural, als Mehrzahl erscheinen würden. Nahnu khalaqna. Nahnu khalaqna. We created. Wir haben erschaffen. It's clear. Nahnu means we. Es ist klar, Nahnu bedeutet wir. Khalaqna, the na at the end of the verb is the one saying it becomes we. Khalaqna, dieses Na am Ende des Wortes, deutet darauf hin, auf wir deutet das hin. Khalaqa means you were created. Khalaqa. Khalaqa means du bist erschaffen. Khalaqna, we created. Khalaqna, wir haben erschaffen. So why it looks like in Arabic, when you translate to other languages, it looks like we and our and us. Also wenn wir das in andere Sprachen übersetzen, erscheint es als wir oder unser oder uns. This is understood real clear
when you realize we have something even in English called the royal language. Dies wird sehr schnell oder sehr klar verstanden, wenn man bedenkt, dass es in der englischen Sprache auch etwas gibt wie den Royal, den königlichen Plural. Because the king or the queen, they don't say I, they say we. Denn der König oder die Prinzessin, der sagt nicht ich, sondern die sagen wir. We decree the following declaration on this day. Wir haben die folgende. This is like this one. Wir haben das folgende am heutigen Tag beschlossen. Wir haben das folgende am heutigen Tag beschlossen. We are not amused. Wir sind nicht erfreut. These are terms that a king or a queen use all the time. Dies ist das, was Könige oder Prinzessinnen immer benutzen. But clearly it's still one person speaking. Aber es ist immer noch eine Person, die spricht. And to give another example of this same thing, Um ein anderes Beispiel von derselben Sache zu geben, again using the English language, und wir benutzen wieder die englische Sprache, we would take one item and we'd say this is. wir nehmen einen Gegenstand und sagen, es ist. But as soon as there's more than one, we'd say these are. Aber wenn es zwei sind, sagen wir, diese sind. But when we speak directly to a person, Aber wenn wir direkt zu einer Person sprechen, we don't say you is, wir sagen nicht du bist, du ist, ja. we say you are. Wir sagen